Ja, hallo, da ist die Perser-HQ wieder. Hi. Spielen wir Team Deathmatch auf Fall. Team Deathmatch. Es muss schon wieder, ja. Die beste Map, finde ich persönlich. Das sind immer die huren Meine Liebe. Bootleute. Immer hocken in den Büsch. Delta Team, you are cleared to engage. Ich gehe hinten durch da. Oh, Ey, ich bin die Runde schon müssen wir Sniper. Gewinnen. Ja. Ja. Ich sehe immer Gegner, aber meine Waffe mag nicht so weit. Das gibt mir nicht mal. Ja. We've taken the lead. Ja, Rim. Ah. Ja, Ding, der Wink vor ist hier. Der Wink vor heisst Dario. Ich bin 14. Meine Und Hobbys uns sind drei- Karate, Judo, Schwimmen. Ach schon, ist es Karate? We've lost the lead. Also da sehr gerne am Wochenende milchen und hocken. We've taken the lead. Und Bäume ausrechnen. Bäume ausrechnen, ja. An die Lehrstelle bei den Baum. Und Meersäulig züchten, ja. Heads up. Enemy UAV spotted. Und uns drei kennen ihr ja, oder? Das muss es so sein. Dort hinten gammelt dann am Boden. Ja, ich kann nicht glauben. Ja, Jetzt bin ich tot. Es sind zwei dort hinten. Ja, aber jo, scheiße. Ja, Rim! Was? Der jagt mich! Der jagt mich! Boah. Double kill. Enemy Westen. Da wäre etwas Schönes zu haben. Aber Team Deathmatch sind halt eben, glaubst du, noch am meisten online. Ja, jetzt hat er irgendwo, keine Ahnung. Da. Oh, dort hinten. Rühr doch einmal die Westen da vorne irgendwo hin, bitte. Ohne Scheiß. Das ist das Bahn. Du musst weit laufen. Perinetti. Hör doch auf. Hey! Wo ist der? Die hat mich schon runtergeschossen. UAV spotted. Was hat der da Ich bin schon eigentlich? einer gemessert. Ja, ist am Boden gelegen. Wenn jetzt Nein. Ah, danke. Was könnte ich schon noch? Ja, ich weiss eigentlich schon. Ja, einer ist bei dir, aber nur so, du kleiner Baumschüler. Jetzt, hör bitte auf. Hilf mir. Ja, wir haben schon gegessen. Ja, ich hab Predator gehabt und ihr hilft mir nicht. Hey, die Jori, wir sind immer mit der Wut. Da ist ihr Gruß. We've lost the lead. Ja, das ist ihr Gruß. Ja, was? Enemy hind incoming. Ja. Warte mal. Ich glaub's nicht, ich glaub's nicht. Enemy care package incoming. Wow. Ja. Wie heute in der Mathe wegen der Elena. Also, der, Wenn wir die verstehen. Das ist wirklich ein Hure. Die hat einen Grind wie eine Kuh. Das ist schlimmer als ein Kuh. Ich bin so in der Schule gewesen. Nachher unsere Lehrerin so gesagt: „Jorim, was machst du eigentlich immer dort hinten mit diesen Mädchen?“ Dann habe ich gesagt: „Ja, nichts. Sie lenken mich immer ab“, habe ich dann gesagt. Dann hat sie gesagt, ja, wieso sie mich da ablenken. Dann habe ich gesagt, ja, sie fragen mich immer etwas. Und nachher Be advised. hat, ja, der Kilian ist das, glaube ich, gewesen, dann hat er gesagt, ja, Hätte ich. er ist verliebt mit der Elena. Und nachher haben mich alle so dumm angeschaut, oder? Weil die hat ja wirklich gegrinnt wie eine Sau. Wenn nicht Zombie, Hey, sag ja. nicht Zombie. Die haben mich alle angeschaut. Und dann bin ich vorgegangen zu der Kollegin. Und dann hat sie mir ein Zettel in die Hand gedrückt, wo der Name von mir drauf steht und von dieser Elena. Dann bin ich wieder weggegangen. Und dann noch so hure Küssli Smileys. Ah, ich so, hey, das kann doch nicht sein, das ist doch so grusig. Friendly Predator. Einfach ohne Grund von der Elena. Dass ich bin verliebt in die Elena, das ist doch scheiße. Ich habe wirklich einen Mist grinst. Also das, eigentlich, ich weiss, wer es eigentlich wirklich mit ihr zusammen ist, schon jetzt ein Jahr. Der Wink Ford, also der Dario. Er ist mit ihr zusammen. Er liebt sie über alles. Friendly Cobra inbound. Ja, und er liebt eben so gern so Schweinegrind und so. Ja. Hey, heute im Englisch. Hey, die Elena grösste bleibt in unserem Blamage. Herz. Hey, heute im Englisch die grösste Blamage. Ja. Ich muss etwas müssen, irgendwie ablesen, oder? Da halt ich so, bin noch gleichzeitig etwas am Korrigieren gewesen. Ich so, I don't know. Und dann sie, schau mir voll der Grind. Schaut sie mich an. Und ich so, sie fragt sie so auf Englisch, sag's jetzt. Ich so, Was it I love? don't know. Hey! Ist doch geil. Bin voll Die Elena. Was die Elena, deine Lehrerin? Ja, im Ist ja geil. Ah, ich weiß nicht, was da. Ja. Ja. 100 Stutz, der andere hat ihn gezogen. Ja. Ja, der. Schöne Okay, zusammen. das wär's gewesen wieder. Gold. Schöne, ciao. Ciao. Ich bin offline. Ciao. Ja.